Psalm 75. Ein Meisterstück über nicht verderben. Ein Gesang vom Asaf, ein Lied. Wir kommen zu dir Gott danken. Ja, an dir wollen wir danken. Dein Name ist ganz nöch bei denen, wo deine Wunder erzählen. Du hast einisch gesagt: „Ich sage, wenn's Zeit ist zum Richten. Und dann komme ich selber und richte gerecht.“ Die Menschen haben Angst und gewackelt, das Fundament aber nicht. Ich has schon fest in der Hand. Und zu den Frechen sage ich: „Jetzt langt's mit eurer Arroganz.“ Und zu den Ufertrauten: „Habt den Kopf nicht zu hoch oben, fuchtelt nicht mit den Händen gegen den Himmel, sonst flüge der Gründli auf die Nase.“ Ja, es ist wahr, aber nicht vom Osten und nicht vom Westen. Schon gar nicht hinterhältig kommt einer mit einem Machtwort. Das kommt nur von Gott. Er sagt wo durch. Er richtet der einen auf, der andere stellt er grad ab. Der Becher ist schon in seiner Hand, der mit dem starken, gewürzten Wein. Er schenkt ihn ein und gibt ihn aus. Und an wem er ihn gibt, der muss ihn auch trinken, bis ab zum letzten Tropfen. Aber einisch hat einer den Becher nicht wollen trinken. In seiner Not hat er gefragt: „Muss das sein? Könnte der Kelch nicht an mir vorbei?“ Der ist aber nicht vorbei. Du hat er ihn getrunken und ist auch gestorben wie jeden ander. Aber er ist als Einziger umgekommen, ohne Vorwurf, dafür mit dem Frieden, wo niemand sich hätte träumen. Ja, das will ich erzählen und nimmer schweigen. Dir wollt ich danken, dir, Gott vom Jakob. Wer kann die Gerechtigkeit schon verstehen? Frieden für Gerechtig und Ungerechtig kann nur ein Wunder sein von dir selber.